Kaffee am Freitag. Schon wieder ist eine Woche rum. Wir sind in der 11. Staffel, kommen heute zur 6. Botschaft. Hauptthema: Dein Reich komme. Eigentlich beten wir das, bis Jesus wiederkommt, nicht wahr? Oberbegriff: Voraussetzungen zu gesunder Leiterschaft. Thema heute: ein weiches Herz bewahren, in Konflikten nicht nachtragend sein. Da kommen wir schon zu einer gewissen Meisterschaft von gesunder Leiterschaft, nicht wahr? Ich werde oft gefragt, was ist der Grund, weshalb du nie einen Burnout hattest, oder was ist der Grund, dass du Menschen immer noch liebst? Du hast doch während über 40 Jahren Leiterschaft auch Enttäuschungen erlebt und Menschen haben dich ausgebeutet, ausgenutzt. Und ich kann sagen, ja, es gab vor allem Menschen, die haben mich als Sprungbrett für ihre eigenen Vorstellungen gesehen. Aber meine Antwort lautet eigentlich immer wieder gleich. Das Wichtigste für Verantwortungsträger ist, dass sie ein weiches Herz bewahren. Denn im Moment, wo du dich exponierst und wenn du Führungsverantwortung übernimmst, exponierst du dich, gibt es Widerstände, du machst Fehler, es kommt zu Konflikten und die Frage ist und bleibt dein Herz weich? Nun, wir können uns dann fragen, wie das geht. In Lukas 6, 45, Lukas Evangelium Kapitel 6, Vers 45 steht: Ein guter Mensch bringt Gutes hervor, weil er in seinem Herzen gut ist. Ein böser Mensch bringt Böses hervor, weil sein Herz mit Bösem gefüllt ist. Dein Reden ist von dem bestimmt, was in deinem Herzen ist. Das ist so eine gewaltige Aussage, nicht? Also, was in meinem Herzen sich bewegt, hat seine Auswirkungen auf mein Reden. Und da kommen wir der Sache natürlich etwas näher. Ich merke, dass meine Krisen, mein Herz zu verhärten, Sorgen zu haben oder dass meine Gedanken sich kreisen, vor allem in den Nächten geschieht. Natürlich, wenn ich wach bin, also wenn ich schlafe an für sich immer sehr gut, aber wenn ich mal erwache und dann beginnt es zu drehen und dann merke ich, wenn es sich zu drehen beginnt, verklemmt sich mein Herz, entweder habe ich dann Furcht oder Angst oder Ablehnung und Härte und Wut. Und ich merke, wie das Herz, also beinahe physisch, wie sich das verkrampft und hart wird. Jetzt in der Erfahrung von Leiterschaft habe ich gemerkt, wenn ich diesen Gefühlen von Härte, von Ablehnung, von der Angst, missverstanden zu werden, bla bla bla, mich beherrschen lasse, dann verhärte ich mich und diese innere Härte bewirkt, dass ich a. Gott nicht höre, b. Menschen nicht höre, c. Menschen nicht liebe, d. Gott nicht liebe, e. Leiterschaft verliere. Ganz normal, wenn das Herz von Negativen gefüllt ist über andere Menschen, werde ich auch darüber sprechen. Wenn ich negativ über andere spreche, dann bewirkt das etwas, nämlich, dass ich isoliert werde, primär von mir selbst, sekundär von Gott und tertiär von Menschen. Also es ist selbstzerstörend. Und deshalb so diese Wichtigkeit, ein weiches Herz zu haben, das heißt, dass im Herzen drin Gutes ist, gute Gedanken über Menschen. Und ich habe das gemerkt in einigen Konflikten, da braucht es vielleicht einige Jahre dafür, dass wenn ich vergebe, wenn ich bereinige, wenn ich vor Gott trete, wenn ich loslasse und nicht versuche, Situationen und Menschen zu kontrollieren, sondern einfach sage, ich übergebe dir das, Herr, wirke du, dass ich frei werde, mein Herz weich zu behandeln. Und diese Weichheit des Herzens ist ja die Voraussetzung, Gottes Stimme zu hören und letztlich auch in Freiheit unbeschwert auf Menschen zuzugehen. Und wer das kann, wird immer von Gott gebraucht werden. Ich habe oft gedacht, wie Jesus das gemacht hat. Der wurde ja auch missverstanden, missbraucht, da wurde schlecht gesprochen.
aber er hat sich den Menschen immer zugewandt. Er hat nie Abstand genommen. Er war immer weichen Herzens. Und wenn es heißt, er hätte sich zurückgezogen, um zu beten, dann frage ich mich manchmal, was hat er gebetet? Hilf mir, das zu ertragen. Herr, ich achte nicht auf die Probleme, ich achte auf dich. Deine Kraft ist in den Schwachen mächtig. Also ich wünsche dir ein ganz weiches Herz, das von guten Gedanken bestimmt ist. Ich wünsche dir, dass die bösen Gedanken keine Kraft haben, dass du in den Nächten oder sonst wirklich Jesus sagen kannst, ich löse mich von diesen negativen Dingen und wende mich dir zu, bestimme du mein Leben. Ich wünsche dir ein gutes Wochenende und eine weichherzige Woche. Tschüss.